Okay, wir sind wieder da. Ja, wir haben das so schnell neu müssen starten, aber es geht jetzt wieder. Und ich tue ein bisschen die Sichtweite geringer stellen, weil es laggt einfach so. Hey, soll ich schnell TP machen, Christian? Zu dir? Nein, Okay. ich bin da im Zeug rausgespawnt, wo du nicht mehr wegkommst. Geht Ja, ich zu oberst auch. oben, oder was? Ja, komm, mach einfach TP da. Okay, Das hat wir tun euch zu mir TP. Das geht schon. Kannst du mich auch bitte machen, kurz? Ich Okay. bin auch, Mach, warte, ich gehe zuerst mal in die sichere Zone, dann das Viech. Hier, Nolo. Chelsea Mit dem mal Boys. verbrennen. So, Danke. Entschuldigung wegen den Problemen. Weiterhin viel Spaß wünscht euch euer Server-Team. Danke, voll easy. Immer schön höflich sein, ja. Aber ich glaube, ich gehe schnell raus, gehen Cobblestone holen, dass wir da den Weg ein bisschen besser können machen können, weil auf dem Ja, Soul. warte, schau, ich kann dir schon ein bisschen geben. Okay. Da. Weil, gell, der Soul Sand ist einfach Ich verdammt habe langsam. auch. Super, willst du auch ein bisschen? Hey, ich brauche jetzt schon lange mal ein Schwert. Warte, ich gebe Hey, dir ja, die Hälfte. wo bist du? Ja. Da. Wo bist du? Ah, easy, ich habe auch noch ein Schwert, gell? Ich könnte die Musik weit. Ah, die Musik ist wieder so laut, das nervt. So, zurück. Es ist irgendwo schön im Gas. Ja, er hat mich vorher gesagt. Okay. Er ist so blöd. Eben der Ghast, der ist einfach despawned bei mir. Es war auf Eis gewesen vorne. So. Aber hey, habe ich das so das Gefühl, oder macht der Soul Sand wirklich langsamer? Doch, es ist, Das Ganze läuft Nein, eh das eben. glaub ich schon. Auf dem Was, er kein PC, oder? langsamer. Okay. Oh fuck. Ja, macht nichts. Soll ich die schiessen? Nein, wehe. Nein, ich bin nicht so fit. So. Wir killen dich, Simon, gell? Warte, warte. Ich bin ja der Sniper-Team. Braucht jemand etwas unnötiges Holz? Ich kann auch noch ein bisschen, Er glaube schützt ich. Nein, Frisches Holz. nein, voll easy. Frisches Holz. Ja, eins Holz, ja, das bringt es gerade. Auf dem Crafting Table können wir damit machen. Ah, friss noch Bretter. Nimm. Ja, Ja. neun, wow. Was kannst du mit neun Blättern machen? So, Ich tue alles unnötige Zeug weg. Ja voll. Okay, ich gehe mal auf Jagd dann nach denen, wie heisst es dann? Pigman, glaub, oder? Ja. Ja. Ja, mach mal. Ah, ich So. will auch. Was, Cobble oder was? Oder Pigman? Pigman. Dann komm, alle, die mit wollen, komm, go Pigman schlachten. Mir nach. Komm her. Wow. Ja, alle kommen. Yeah, Pigman. Alle. No. Wow. Wer wird da gehen? Aber okay. Nein. Düm. Ta. Also. Ta. Nein, Oh, das war- müssen wir ein bisschen helfen da? Ich bin ziemlich. Ja, kann ich. Ha. Geil, hier nur noch. Puh. Der Name ist scheiße. Hey, ich sehe nicht mehr. Oh, das bist du, Wow. sorry. Wo bist Aber Gehen wir mal ganz auf. Hey, nicht Da unten hat's. Hey, schau, da unten hat's richtig What? viel. Ah ja. Ja, Wow. Ah, okay. Sehen die aus wie Orks. Mir sehen sie aus wie Orks. Mit Oh Schneuz. mein Gott, nein! Alter. Ich helfe dir, Christian, warte. Ich habe ein paar Kills und jetzt bin ich tot. Ah! Juhu, ich Sehe ich das gerade recht? Die sind gerade alle gestorben. Ja, kann sein. Fail. Also, ihr seid auch in der Ebene unten gewesen, oder? Ja, Wow! Hä? Ja. What the? Okay. Ich bin einfach gerade, ich weiß nicht, so 20 Blöcke runtergefallen. Aber ich habe es überlebt. Sonst machen TP, wenn wir wieder im Nether sind, dann sind die eigentlich gerade bei mir. Ja, es ist nicht so weit. Nein, aber alle Dings kommen jetzt gerade auf mich los, gell? In your face. In welche Richtung musst du vom Spawn herlaufen? Oh, ein Schuss und Gott hat. Ey da. Geh weg. Yeah. Ha. Geronimo! Ja. Oh, ich habe, glaube ich, Sachen aufgesammelt von. Ich wollte das eigentlich gar nicht. Ja, kannst du schon haben. Also von Ich mir. nehme einfach alles ein bisschen. Ja, erstmal ist es schwer. Ja, okay, nehmt einfach alles Zeug wieder auf. Ich tue da ein bisschen bewachen. Und irgendwo hat es da wieder so einen blöden. Ja, jetzt bin ich schon wieder tot. Super. Schon wieso? Danke. Ja, weil ich runtergeflogen bin, bevor ich das schon bekommen habe. Fail. Ja, ich fail heute schon nur, ey. Ja, voll. Das ist abnormal. Also hey, zu eurer Info, ich bin der Einzige mit Bogen und ich habe noch 5 Pfeile. Also wenn jetzt so ein Ghast kommt, haben wir ein bisschen geschissen. Also. Ja. Ich habe noch Brot. Nein, ich Wenn auch. du weißt, was ist, kannst du es mit mir mitnehmen. Also ihr müsst wissen, ich gehe jetzt einfach noch ein bisschen da die Pigmen schnetzeln wegen der Gold. Wie Ja, sagt man? genau. Was ist das? Netherwarze? Nein, Pilz. Okay, wer kommt mit? Ich möchte es einfach wissen gerne. Aber ich muss erst noch wieder Okay. melden. Christian, kommst du auch? Hallo? Wie So, fancy, fancy boy. Hey, ich bin am Arsch von der Welt. Es läuft, jetzt kann ich ein bisschen drauf schutzen. Hey, bei euch, ich höre euch gar nicht so gut. Das ist irgendwie, ich weiß nicht, ein bisschen Verbindungsstörung, kann das sein? Ja, mir FF. Wow! Achtung! Oh, der Ghast kommt, Achtung. Wäh! Ich bin am Säckeln. Hilfe, Hilfe! Ich habe Mann, noch drei ist immer noch Pfeile da übrigens. Ich trage da gerade ein bisschen den Berg ab für euch, also. Achtung, Simon! Juhu. Wow! Hey, schau, da hat es noch drei Pfeile. Ey, Wow! da Ah. ist ein Feuer jetzt. Wow! Scheiße! Nein! Pfeile. Ah, Nein! oh fuck. Ich bin in Sicherheit. Das ist eh behindert. Ich kann verstecken. Okay. Aber nein, der bombt einfach gerade den ganzen Berg weg. Ich komme auch rein, komm. Ah, nein, du. Ich wollte mir irgendwie so eine Sniper-Höhle bauen da. Wo bist du da? Blöder Ghast, komm da raus. Ich sehe ihn gar nicht mehr, ist jetzt auch wieder weg. Jetzt ist er wieder sich kaum verstecken gewesen. Ja, wirklich. Blöder Ghast, ich sehe ihn nicht mehr. Ich gehe da mal ein bisschen hoch. Vielleicht jetzt stirb ich dann gerade. Also, gell, ich habe da u viel Werkzeug für euch, also wenn ihr einfach wollt. Und ein bisschen Cobblestone und so. Hey, muss ich eigentlich schlafen oder kann ich einfach ins Bett liegen, damit ich wieder gerespawnt werde, wenn ich stirb? Ich glaube, es langt, wenn du drin liegst. Drin liegst. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube schon. Also, Sonst kannst du ja jetzt bitte machen. ja genau. Wir können dir immer TP machen, also. Okay. Das ist scheiß Vieh. Also ich kletter jetzt gerade noch ein bisschen den Berg drauf im Nether. Ich auch. Ein bisschen von der anderen Seite, gell? Ich bin gerade bei dir hinten dran. Ah, voll. Ich hab dich gar nicht gesehen. Oh, jetzt kommen wir jetzt da. He? Geronimo! Tun wir doch ein bisschen. Simon, ich nehme den links, du nimmst den rechts. Soll ich kein Leben? Gell, ich kann auch noch. Ah! In your face! Wow! Hey, einer darf. Ah! Achtung! Ich muss ein bisschen Leben laden. Nein! Huhuhu. Nein, es laggt, es laggt, es laggt. Nein, nein, nein! Hey, Lorena ist schon online, Patrick. Ah, voll. Es laggt, es laggt, es laggt. Wow. Nein, Soll ich da ist kurz immer etwas rausgehen und los. wieder rein? Ja, bist du gestorben, oder? Alter! Ich weiß nicht. Scheiße, ich Es hat stirb jetzt geleckt, noch. ich bin so in Pigman reingekommen. Gell? Nachher habe ich noch ein bisschen gedrückt, nachher bin ich gestorben. Bei mir laggt es auch gerade auf. Also, hey, nein, aber. Wer ist da jetzt alles gestorben? Simon, lebst du noch? Ja, ich lebe noch. Okay. Und ich bin am Arsch von der Welt. Okay, also ich bin mich da oben am Berg verstecken. Ich bin der Einzige, glaub, der noch Oh, lebt fuck. da. Außer Und dem ein Simon. So ein Ork läuft mir hinein an. Es ist ein Klo. Immer das Goldfest. Aber hey, bei mir hat einer ein Goldschwert gedroppt, nämlich Schärfe 2. Das ist cool. Ihr habt auch ein Goldschwert gegeben, aber ich weiß nicht, wo ich Schärfe kann anschauen kann. Es steht unten dran, ob es scharf ist oder nicht. Und neben. Wurscht, Achtung! ich sehe nichts. Simon, ich sehe dich zwar nicht, aber ich glaube. Geradeaus, wenn ihr geradeaus schaut, also bei mir jetzt auf der Aufnahme, ihr seht, Wir haben, glaube ich, Dings entdeckt. Wie sagt man dem im Nether? Nicht, Festung. Ja, wir haben eine So mit Nether-Festung. Blaze Genau, wir haben eine Nether-Festung entdeckt. Ist aber geil. Voll. Ich renn mal. Blaze Rods und so, da kann man nachher Tränke brauen. Christian, ich habe deine Items aufgesammelt, also wenn sie brauchst, Ja, da. Ja, voll. das In wieder gerne. Aber ich komme, glaubst da nicht weg vom. Und ich glaube, ich verbrenne Face jetzt. da. Ja, aber nein, es ist wirklich so eine geile Festung, wirklich. Zack! Zack! So. Nein, ich brenne wegen dem Aff, ich brenne wegen dem Aff, ich brenne wegen dem Aff, ich brenne wegen dem Aff. Oh, that's the fucking big man. Nicht Ah. Slag. Wir bräuchten mehr Rüstung eigentlich. Ist jemand von euch noch in der anderen Welt? Aber es. Ah, ich brenne. Da! Zack! Es läuft. Wow! Hey, ich habe quasi eine Mine gefunden, geil. Scheiße, Mann. Scheiß dich. Gib Oh, ey. Christian, bist du schon wieder rein gewesen? Verdammt. Ja, voll. Für mich ist das Ding wie 5 Gas gleichzeitig. Hey, könnt ihr nicht den Ton bei euch ausmachen? Es ist hure konfus da bei mir. Ich höre auf meinem linken Ohr den einen Zombie brüllen, auf dem anderen höre ich so einen Ghast am Explodieren. Pff. Hey, nein, es ist ein bisschen durcheinander. Warte, ich tu kurz meinen Ton ausschalten. Oh fuck, es ist Was, Firebolt by Ghast, geil. Ich hab so viel einmal Goldschwert Gestorben. noch am Hey. Christian seine Sachen. Ich gehe da in die Netherfestung. Jetzt bin ich sicher. Muhaha. Ich bin jetzt da drinnen. Wenn der Oh, TP ich machen kann- von mir aus. Also, ich könnte schon TP machen, gell? Ja, okay, ab dann machst du neues Gear. So ein geiles Goldschwert. Was kannst du mir noch recht geben für TP? Du musst nicht selber machen. Hey, genau, Ja. genau das gleiche Scheiß ist mir doch beim letzten Mal schon Warte schnell, passiert. ich muss schnell schauen. Warten, bis ich wieder aufgeladen bin. Es ist. Benjamin. Jamin. Ah, blöde feststellt. Nein, nicht Chance Boys da. Ist immer so lustig da. Kannst nicht. Der Hirnolog zum OP machen. So. Was bist Bram, Warum brennst du? Warum brennst du? Simon, warum brennst du? Warum brennst du? Der Dings hat mich gerade angesprochen. Ey, nein. Ey, nein, genau das Gleiche ist mir bei der letzten Aufnahme schon passiert. Ich habe die geilsten Items und dann kommt plötzlich irgendetwas, was mich. Ja, voll, gell? Das weiß ich noch, das ist lustig gewesen, du. Okay, ich mache jetzt da mal den Weg. Damit wir auch wieder da hochkommen irgendwann. Boah, das Teil ist gerade beim Spawn. Hey, nein, ey. das Teil ist einfach wieder gekommen, da, um mich angreifen da. Lass mich Hey, in Ruhe. ey, bei meinem Texture Pack sind die Spinnen so weiss und haben irgendwie sechs Augen oder so. Ah, also Kanker am. Oh. Hey, bei mir kommt da gerade so ein Pigman um die Ecke. Ja, kill ihn und gib mir das Goldschwert. Ich hab kein Pfeil mehr, ich hab kein Pfeil mehr, ich hab kein Pfeil mehr. Benutzt dein Goldschwert. Ja, das ist, weißt du, schnell weg, du. Benutzt dein Schwert. Ah, Ah, Mann. So, da. Ah, jetzt ist schon wieder das Gleiche passiert. Da bin ich reingekommen, verbrennt er mich. Hä? Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Hey, ich habe noch zwei Herzen, wenn mich. Nein! Nein! Nein, nein, nein. Ah, Der blöde Pigman, der blöde Pigman, ich könnte ihn wirklich. Ach. Hey, nein, jetzt bin ich aggressiv auf den Pigman. Nein, bitte. Weißt du, ich bin der eine gerade noch. Hä? Ich lebe noch. Aber ich bin am Arsch von der Welt. Also ich komme gerade wieder. So. Da, ich bin da, Christian. Ich renne gerade wieder hinterher. Ah. Scheiße, scheiße. Super. Ich versuche raus. Zack. So, ich muss da wieder hinterher säckeln und den Scheiß da holen wieder wirklich. So ein Schwuch, so ein Wow! Niemand, das nicht passt.